Guckt euch das mal an, das ist ja nicht normal, aber es ist leider kein Blitz dabei, nicht ein einziger. Boah, Alter. Krass. Boah, heftig. Guck mal, wie es am Schütten ist. Okay, ich nehme wieder alles zurück, was ich gesagt habe. Sag mir jetzt nicht, dass was Richtung Norden ist. Alter, was war das denn für ein Blitz? Das sah ja mal richtig krass aus. Muss jetzt die Kirche sein.